Hallo, mein Name ist Shetgit, ich bin der Schwitze-King. Schwitze-King? Schwitze-King! Der Schwitze-Witze-King und ähm... Was... Was lebt unter Wasser und kann addieren? Was ist das? Octo Plus. Octo Plus! Ich bin lustig. Oder warte, ich hab noch einen. Was ist Orangenleuchtemberg hoch? Ein Berg hoch? Was ist das? Eine Wanderine. Ja, wahnsinnig. Was ist braun und dritte Gittern? Was ist das? Knastanie. Hals? Was ist bunt und rennt über den Tisch? Was ist bunt? Ein Fluchtsalat. Okay, das war's. Man, es war's. Kann ich wirklich? INEGEN. Eine Wanderine. Was ist bunt und schädig. Was ist braun, was ist das? Ich wünsche mir, dass ich nicht berührt. Ich bin Wanderin. Was ist das? Was ist das? Was ist das? Euer Sitz? Ich bin wohnen. Ausatm?